Und hinten sind wilde Schreie, über dir ein Blatt. Feuchten und sein weiches Bett, hören wir die Nachtgallen im Duett. Sind Franz und ich allein zu zweit, zum Nacht der Liebe frei bereit. Der Mond hält fort, ich spüre Spinnen. Dürmer, sicher sind Trotschlungen, du. Nimm dich in acht. Es kommt und rund Millionen, auch meistens zum Grafen. Rechts ein Gipfel und links noch einer dazwischen Talwiese. Natur! Glauben und hinten sind wilde Schreie, über dir ein Blatt. Natur! Wenn im Gehölz man endlich liegt und wenn es kribbelt, krammelt, zwickt und piekt. Die Mücke naht, die Bremse sticht und eine Zecke kriegt ins Gesicht. Nimm dich in acht. Ein feuchter Klecks, hier auf meiner Stirn, der riecht aus Ruhig zu. Das brennt wie Sonn, das ist von Franz sein und nicht irgendetwas von Ruhig. Allein sein ist man nicht, ist man allein, wenn man zum Ring folgt hier. Die Mücke naht, die Bremse sticht und eine Zecke springt dir ins Gesicht. Und du sind doch Autan. Ach, Autan, gute Idee. Wo nehm ich das jetzt hin? Franz, hol Autan. Franz, hol Autan. Sonst läuft hier überhaupt und gar nichts mehr.